السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wenn jeder von uns dieser Rechtsleitung folgt, kann eine wunderschöne Gesellschaft entstehen. Heute ist die nicht-muslimische Welt darin bemüht, über den Islam und über die Handlungen der Muslime Vorwürfe zu machen und sie zu verleumden. Da die Muslime nicht den wahren islamischen Lehren befolgen. Aber wenn die Muslime das tun würden, dem Islam folgen würden, dann würden diese Menschen den Islam annehmen. Aber die Mehrheit der Muslime befolgt nicht, liest zwar das Gebot Allahs und respektieren es auch, heiligen es auch, aber setzen es nicht in die Tat um, vergessen es während der Umsetzung, während ihrer Taten wird das Gebot vergessen. Im heiligen Koran gibt es unzählige Gebote, aber all diese Gebote hat Allah Ta'ala in einem Satz zusammengefasst, indem er sagte, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Für euch ist gewiss in dem Propheten Gottes das edelste Beispiel. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und sein Leben, was vom häuslichen bis zum gesellschaftlichen Leben anbetrifft, all seine Handlungen, sein gesamtes Leben war ein Ebenbild der Gebote des heiligen Koran. Und den wahren Erfolg kann man nur ernten, wenn wir in jeder Sache dieses edle Beispiel vor uns haben. Manchmal kommt es vor, dass der Mensch in großen Dingen ein gutes Beispiel vorlegt. Aber manchmal scheinen die Sachen, die sehr fein aussehen oder sehr klein aussehen, nicht bedeutend aussehen, denkt man, dass sie keine Bedeutung hätten. Oberflächlich betrachtet scheinen die bedeutungslos. Während auf der anderen Seite
der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf diese Dinge besonderen Augenmerk gelegt hat, sowohl in seinen Aussagen als auch in seinem eigenen Beispiel. Wenn wir also unser eigenes Leben friedlich und gesund machen wollen, wenn wir die Segnungen Allahs ernten wollen, dann müssen wir eben diese Moral zum Teil unseres Lebens machen, was unser Meister und Gebieter, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, in jeder Sache vorgelegt hat. Und zu dieser Zeit hat der wahre Diener, der wahre Knecht, der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, genau diese Dinge noch weiter offengelegt und uns darauf aufmerksam gemacht. In diesem Lichte werde ich über die Verantwortungen der Männer etwas sagen. Die Verantwortung des Mannes als Wächter im eigenen Hause, als Ehemann, als Vater und die Verantwortung des Mannes auch als Sohn. Wenn jeder Mann diese Verantwortungen verstehen würde und versuchen würde, diese umzusetzen und dieser Verantwortungen gerecht zu werden, dann werden eben diese Männer dafür sorgen, dass ein gesellschaftlicher Friede entsteht. Und das wird dann auch dazu führen, dass die Kinder richtig erzogen werden. Und so wird eine Generation herauswachsen, die den gesellschaftlichen Frieden und auch den häuslichen Frieden etablieren wird. Im Moment sind heutzutage viele Probleme, viele häusliche Probleme, und sie erreichen auch mich, wo die Männer sich als die Wächter des Hauses ansehen, denken und dass sie die Wächter des Hauses sind und denken, dass sie tun könnten, was sie wollen, und geben nicht den Frauen ihren Respekt und geben auch nicht ihre Rechte und erziehen auch die Kinder nicht demgemäß, sondern tragen nur den Titel des Wächters. Diese gibt es auch in Pakistan, dass die Männer ihre Frauen geschlagen haben, so sehr, dass sie sogar sie verletzt haben, dass ihre Gesichter angeschwollen sind oder blaue Flecken davon getragen haben. Und manche Menschen sogar in diesen europäischen Ländern machen das ebenso. Und dann betrifft es auch, was schon Untaten anbetrifft, dass sie ihre Kinder so schon untätlich werden mit den Kindern. Wenn sie auch nachdem, dass sie den verheißenen Messias a.s. angenommen haben, noch wie ungebildete Menschen handeln wollen, wie solche Muslime handeln wollen, die kein Wissen der Religion besitzen und mit den Kindern und den Ehefrauen so umgehen wollen, wie ungebildete Menschen mit ihren Frauen und Kindern umgehen, dann bringt es nichts zu versprechen, dass man seine Zustände verändern will und das Bett auf der Hand des verheißenen Messias a.s. abgelegt hat. Die Männer, die die Rechte Allahs zu erfüllen haben und deren Verantwortung es ist, ihre eigenen Zustände der Handlungen zu verbessern, erfüllen sie diese Verantwortung? Wenn sie diese Verantwortung erfüllen, dann ist es unmöglich, dass sie zu Hause unmenschlich umgehen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat als erstes
im Sinne dessen, dass er der Wächter des Hauses ist, die Etablierung der Einheit Gottes dafür gesorgt. Aber auch das hat er getan, indem er liebevoll umgegangen ist und nicht wie ein Diktator. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat für die Reform der Gesellschaft und für die Umsetzung der Scharia und trotz dessen, dass er diese Verantwortungen trug, hat er seine häuslichen Verantwortungen erfüllt und mit Liebe und Respekt diese Verantwortungen erfüllt. Und die Verantwortung als Wächter des Hauses hat er erfüllt, indem er zuerst dieses Gefühl erweckt hat zu Hause, dass es seine Verantwortung ist, die Tawhid, die Einheit Gottes zu etablieren, Gott anzubeten. Und so sagt Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nachts für eine Wafel aufgestanden ist und morgen kurz vor dem Gebet mich aufgeweckt hat, auch indem er Wasser mir ins Gesicht gespritzt hat. Und dass du das Recht erfüllst, das das Recht Gottes ist. Und bete ihn an. Und dann erfüllte er die häuslichen Verantwortungen auf diese Weise. Die Aufgaben, die Frauen auferliegen, hat auch er dort mitgeholfen. Hazrat Aisha sagte, dass zu der Zeit, als er immer zu Hause war, hat er zu Hause geholfen und sogar ihnen gedient, bis er dann Asan hörte und zur Moschee lief. Das ist das Beispiel, das wir uns anzueignen haben und das wir uns eignen sollten. Nicht, dass wir mit den Frauen so umgehen, was als unmenschlich beschrieben wird. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha beschreibt weiter, dass er genauso seine Kleider auch selbst strickte, dass er auch seine Schuhe auch selbst pflegte. Das sind die Beispiele, die wir uns vorzulegen haben, und viele unserer Ehemänner müssen uns betrachten, wo sie stehen. Sind das die Umgänge? Ist das die Art und Weise, wie sie mit ihren Frauen umgehen und zu Hause umgehen? Der heilige Prophet lehrte den Gefährten die Rechte der Häuser auf diese Weise. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu berichtet, dass unter den Gläubigen hat jener den vollkommenen Glauben, der die gute Moral besitzt, und der Beste unter euch, der die Moral besitzt, ist der besser für eure Frauen ist, einen besseren Umgang zu den Frauen hat. Also jede Person, die keinen guten Umgang mit ihren Frauen hat. Jede solche Person sollte sich selbst prüfen. Einen guten Umgang zu den Frauen zu pflegen, ist nicht ein oberflächlicher Charakterzug, sondern das ist ein Zeichen dafür, wie stark der Glaube ist. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam beschreibt den Umgang zu den Frauen, außer Dinge, die zu den Verwerflichkeiten stehen, muss man alle Rechte der Frauen erfüllen. Es ist für uns eine Sache der Schamhaftigkeit, dass man mit Frauen sich streitet, und es ist eine vollkommene Gabe Gottes, dass wir Männer sind, und das bedeutet, dass wir liebevoll und sanft mit den Frauen umgehen. Einst wurde angesprochen, dass eine Person sehr
streng und schroff mit der Frau umgeht, und der verheißene Messias salam war sehr bedrückt dadurch. Der verheißene Messias sagte, unsere Freunde sollten nicht derart sein. Dann schreibt er weiter, dass der verheißene Messias salam, also der Berichterstattende schreibt darüber weiter, dass der verheißene Messias salam noch lange die Rechte der Frauen ansprach und sagte, dass mir geht es so, dass ich einmal laut zu meiner Frau sprach, und ich hatte das Gefühl gehabt, dass diese Stimme, diese laute Stimme mit dem Leid des Herzens darin mit involviert ist. Und sonst habe ich noch nie, und dazu habe ich kein schlechtes Wort gesprochen, aber trotzdem habe ich sehr viel Istighfar gesprochen danach und habe sehr inbrünstig Nawafil gebetet und habe auch Sadqa gegeben, dass diese Schroffheit ein verborgenes Übel in mir ist und ein Resultat dessen ist. Das ist das edle Beispiel vom verheißenen Messias salam. Und dann darüber, dass jemand schroff mit der Frau umgeht und das gehört hat, hat der verheißene Messias salam darüber seine Trauer ausgedrückt und dann lange darüber gesprochen, dass diese Menschen, die sich streiten mit den Frauen und sogar auch die Frauen schlagen, dass die da aufwachen sollten. Schlagen ist ja der nächste Schritt, ist ja eine andere Sache. Sie verletzen sogar ihre Frauen. Sie sollten sich große Sorgen machen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diese Menschen haben auch keinen vollständigen Glauben. Sie sollten sich bemühen und sich Sorgen machen um ihren Glauben. Und aus diesem Grund sagte auch der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, weil der heilige Prophet das gesagt hat, war der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam auch besorgt. Jemand, der diesen Glauben nicht besitzt, dann kann er auf Schritt und Tritt unterliegt er Gefahren. Das sind Dinge, die auf dem ersten Augenschein leicht und wenig erscheinen und kleinlich erscheinen. Aber in diesen Ländern zum Beispiel gehen solche Dinge auch bis zur Polizei, und diese Menschen führen auch dazu bei, dass die Jamaat in einem schlechten Verruf steht und dann auch noch von der Polizei und vom Gericht Strafen erhalten. Viele Menschen sagen aus Leichtsinn, dass Frauen bestimmte Übel in sich haben, und deshalb mussten wir um ihrer Reform willen streng sein. Da müssen die Männer erstmal sich selbst unter die Lupe nehmen. Sind sie solche Menschen, die großen Charakter haben? Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, wenn der Mensch selbst nicht tugendhaft ist, wie kann dann die Frau fromm sein? Der erste Schritt ist, dass der Mann selber tugendhaft ist. Erst dann kann die Frau auch fromm sein. Ja, wenn der Mann selbst fromm wird, dann kann auch die Frau fromm werden. Nur mit Worten eine Frau zu ermahnen, bringt nichts, sondern erst mit den eigenen Taten voranzugehen, das ist die beste Ermahnung. Du sollst mit deinen eigenen Taten beweisen, sagt Huzur, dass du fromm bist und dass dein jeder Schritt dem Gebote Gottes folgt. Dann ist es eine Ermahnung, eine Belehrung, die mit der Tat geknüpft ist, und das ist etwas, das einen Einfluss hat. Niemand hört auf die Worte, sondern erst nur, wenn die Taten dabei sind, wenn der Mann selbst schroff ist und ein schlechte Eigenschaften und Übel in sich trägt, dann hat die Frau selbst einen Beweis und ist Zeuge. Wenn der Mann keine Furcht vor Gott hat, wie soll die Frau ihn fürchten? Wenn der Mann
nachts aufsteht und betet und weint und schluchzt, dann wird die Frau das einige Tage betrachten und dann wird sie auch selbst davon beeinflusst sein und beeindruckt sein. In der Frau liegt die Eigenschaft sehr stark, dass sie beeindruckt werden kann und das kann nicht einmal keine Schule und keine Institution braucht man, um der Frau etwas beizubringen. Das Beispiel des Menschen, des Mannes reicht, um die Frau zu reformieren. Allah Ta'ala hat den Mann und die Frau zu einem Wesen ernannt. Es ist ein Übel des Mannes, dass er den Frauen die Möglichkeit gibt, Zeuge zu werden über ihre eigenen schlechten Taten. Der Mann darf der Frau nie diese Möglichkeit geben, dass die Frau sagt, du hast jene und diese Schwäche, sondern es muss sogar so weit gehen, dass die Frau Zeugin darauf ist, dass der Mann fromm und tugendhaft ist, dass die Frau danach sucht und erschöpft bleibt, dass ihr Mann kein Übel hat. Erst dann erkennt die Frau die Vorzüge der Religion und der Frommheit. Dann erst, wenn die Frau auch vorher nicht fromm war, wird sie fromm werden, wenn der Mann dieses Beispiel trägt. Hier habe ich gesehen, dass die Frauen tugendhafter sind und religiöser sind als die Männer und sich beschweren, dass mein Mann nicht so religiös ist, wie er sein sollte. Auf der einen Seite sind diese hohen Ansprüche und Erwartungen des verheißenen Messias a.s. an die Männer, die bei ihm das Gelübde abgelegt haben, und auf der anderen Seite sehen wir diese Männer, wie ich es auch bereits gesagt habe, deren Beschwerden die Frauen vorlegen, dass sie schwach sind im Gebet. Das Gebet Bajama zu verrichten ist ja eine andere Sache. Sie verrichten nicht einmal alleine das Gebet zu Hause. Viele Chandajat werden von den Männern nicht gegeben. Das Wissen besitzen sie nicht. Sie schauen sich schlechte Filme und Programme im Fernsehen. Sie haben keine Aufmerksamkeit in der Erziehung der Männer und die Frauen beschweren sich darüber, und wenn sie zum Wächter und zum Oberhaupt der Familie sein wollen, dann können sie nichts anderes als hart mit ihren Kindern umzugehen. Dass die Frauen von den Männern lernen, ist ja eine andere Sache. Meistens ist es so, dass die Frauen das bessere Beispiel voranlegen, damit die Kinder damit die Kinder eine gute Erziehung genießen. Da, wo es keinen häuslichen Frieden gibt, daran liegt es auch meistens an den Männern. Auch viele Kinder beschweren sich bei mir, dass mein Vater sich nicht gut verhält mit meiner Mutter oder mit mir. Wenn wir also den häuslichen Frieden schaffen wollen, wenn wir eine gute Erziehung den Kindern geben wollen und wenn wir wollen, dass sie mit der Religion verbunden bleiben, dann müssen die Männer auf ihre eigenen Zustände ein Augenmerk legen und sich ihre eigenen Zustände widmen. Der verheißene Messias a.s. sagt weiter zu den Männern, der Mann ist der Imam des Hauses. Wenn er einen schlechten Einfluss hat, wie schlimm kann dann dieser Einfluss sein? Durch seine Taten wird nämlich dieser Einfluss geübt und die Generationen werden diesen schlechten Einfluss auf sich nehmen. Der Mann sollte seine Kräfte und seine Energie auf die erlaubte, auf die Halal-Art und Weise einüben. Zum Beispiel ist ein Charakterzug auch die Wut. Aber die Wut, wenn sie zu weit ist, geht es in die Wahnsinnigkeit. Wenn sie die Grenzen überschreitet, dann ist es keine Wut, sondern ist eine Wahnsinnigkeit. Und die Wahnsinnigkeit
hat einen ganz kleinen Unterschied zur Wut. Jemand, der sehr häufig wütend ist, kann nicht weise sein. Ihm wird die Quelle der Weisheit entzogen. Was der häusliche Frieden erstmal beiseite gelegt. Man sollte auch nicht zu den Gegnern auf diese zornige Art und Weise reden. Das ist die Art und Weise, wie man zu Hause mit den Frauen und den Kindern umzugehen hat. Wenn jemand sogar der Gegner ist, ein Feind ist, dann darf man auch mit dem Feind nicht so auf diese Art und Weise wahnsinnig sprechen. Ein Gläubiger darf auch zu dem Feind nicht derart sprechen, dass er böse Wörter benutzt und Schimpfwörter benutzt. In Indien oder in Pakistan schreiben viele Frauen, wie ich gesagt habe, über den schlechten Umgang der Männer. Auch in Qadian und auch in Pakistan hat die Nazarat-e Islahu Irshad und auch die Unterorganisationen sollten sich darum bemühen und auch in der ganzen anderen Welt. Ihre Tarbiyat-Programme darauf sollte die Aufmerksamkeit gelegt werden, was sie Tabligh machen und dass sie sich religiöses Wissen aneignen, aber dass man zu Hause einen schlechten Umgang hat und Unfrieden hat, dann bringt das alles nichts. Wie die Frau ihren Mann betrachtet und die Psychologie der Frau, darüber sagt der verheißene Messias a.s. Alle Dinge, die der Mann sagt und tut, wird von der Frau betrachtet. Sie schaut sich an, dass mein Mann diese oder jene Charakterzüge der Taqwa hat, zum Beispiel Mildheit und Geduld. Und so hat sie die Möglichkeit, den Mann zu prüfen. Und so wie die Frau den Mann prüfen kann, so kann kein anderer den Mann prüfen. Und deshalb wird sie auch Sadiq genannt, also sie ist eine Diebin der guten Züge, der guten Charakterzüge und dadurch kann sie auch zu einer vollkommenen moralischen Frau werden. Einmal bekehrte sich ein Muslim zum Christentum und die Frau nahm auch das Christentum an. Der Mann fing an zu trinken und die Frau fing auch an zu trinken und hat auch das Parda abgelegt. Und der Mann hat dann irgendwann gemerkt, dass er den Fehler gemacht hat und hat wieder den Islam angenommen. Und er mahnte auch die Frau, dass sie auch den Islam annehmen möge. Aber die Frau sagte, ich kann jetzt nicht mehr den Islam annehmen. Weil diese Gewohnheiten des Trinkens und der Freiheit, und der Freizügigkeit, die ich mir jetzt angenommen habe, diese Gewohnheiten kann ich jetzt nicht mehr ablegen. Das ist das Maximum, dass der Mann sich sogar vom Islam entfernt hat und dass er sogar das Christentum angenommen hat. Aber viele Männer gibt es auch, die legen zwar den Islam nicht ab, sie haben zumindest noch einen Titel des Muslims und bleiben Muslime, nennen sich Muslime, aber im Namen der Freiheit tun sie so viele falsche Dinge, wie ich das auch schon erwähnt habe. Und dann sehen es die Frauen, oder auch manchmal ist es auch so, dass die Männer das sogar ihren Frauen sagen, und auch die Frauen nehmen dann dieses Klima, die Atmosphäre der Freiheit und Freizügigkeit an, und dann merken die Männer, dass die Frau jetzt zu freizügig oder freiheitlich wird. Und wenn sie dann versuchen, die Frau wieder zurückzubringen, dann fangen die Streitigkeiten an. Und auch solche Beispiele finden wir häufiger hier. Und auch hier in diesen Ländern kommt es dann auch vor, dass die Polizei dann eingreift. Und die Institutionen, die für die Rechte der Kinder und der Häuser verantwortlich sind, sie greifen dann ein und dann werden die Häuser verletzt und die Generation wird auch verdorben.
Bevor man die nächste Generation verdirbt, sollten die Männer ihre Verantwortungen verstehen und erkennen. Die Religion auf sie über die Verantwortungen ihrer Kinder und ihrer Frauen auferlegt. Die Rechte der Frauen und der gute Umgang mit den Frauen wird vom verheißenen Messias a.s. so beschrieben, wie der Islam die Rechte der Frauen schützt, hat keine andere Religion getan. In Kürze hat man gesagt, sagt der heilige Koran, so wie die Männer Rechte über die Frauen besitzen, so besitzen die Frauen auch Rechte über die Männer. Manchmal hört man über die Lage der Frauen, dass sie wie Dreck behandelt werden und wie Knechtinnen behandelt werden. Mit ihnen wird schroff umgegangen und das Parda wird auf so eine Art und Weise auf sie auferlegt, dass sie lebendig vergraben werden fast. So schlimm, dass die Frau nicht einmal atmen kann. Und auch der restliche Umgang. So darf nicht mit der Frau umgegangen werden. Dieses Parda ist extrem und das darf nicht stattfinden. Aber auf der anderen Seite sollten auch die Frauen darauf achten, dass sie nicht mehr als zu viel Freiheit in Sachen Parda sich geben sollen. Es darf auch kein Parda sein, was nur noch als Titel Parda bezeichnet werden kann. Der Körper und der Kopf sollte verschleiert werden, und darauf sollte geachtet werden. Wie das Niveau der Ehepartner untereinander sein sollte, darüber sagt der verheißene Messias a.s. Die Frauen sollten einen solchen Umgang zu ihren Männern haben, wie wahre Freunde miteinander umgehen. Die erste Zeugin über den wahren Kontakt zu Allah und zu den Mitmenschen sind die Frauen über die Männer. Wie ist es dann möglich, dass mit Gott eine Versöhnung stattfindet, wenn die Versöhnung zu Hause nicht stattgefunden hat? Wenn der Umgang zu Hause nicht in Ordnung ist, kann keine Versöhnung mit Gott stattfinden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt, khairukum li ahlihi, der Beste unter euch ist derjenige, der den besten Umgang zu der Familie hat. Das sind die Niveaus, die der Mann einzuhalten hat. Dann die Verantwortungen des Mannes als Vater, auch die müssen verstanden werden. Es reicht nicht allein aus, dass es nur die Verantwortung der Frau ist, der Mutter ist, die Kinder zu erziehen. Ja, bis zu einem gewissen Alter lebt das Kind länger mit der Mutter und im frühen Kindesalter ist die Erziehung der Mutter ausschlaggebend in der Erziehung des Kindes, aber dadurch heißt es nicht, dass der Mann keine Verpflichtungen mehr über die Erziehung der Kinder hat. Vor allem, wenn die Jungen ab 7 oder ab dem Alter von 7 Jahren, da muss dann der Mann auch seine Verpflichtung erfüllen. Und sie sind unabhängig von der besonderen Aufmerksamkeit der Männer, vor allem hier in dieser westlichen Gesellschaft, ist eine starke Tendenz dazu, wenn die Aufmerksamkeit des Mannes nicht da ist, dass die Kinder dann sich zu Schlechtigkeiten ableiten lassen. Da muss dann der Mann, der Vater, sein eigenes Beispiel zeigen und etablieren. Wo die Väter einerseits von den Kindern auch Respekt zollen sollen,
dort ist auf der anderen Seite auch eine besondere Aufmerksamkeit zu schenken, damit sie von den Schlechtigkeiten und den Verdorbnissen der Gesellschaft geschützt bleiben, weil die gute Beziehung zum Vater verleiht dem Sohn vor allem auch eine Art Schutz. Viele Väter sagen auch, dass die Kinder kein Vertrauen mehr zu ihnen haben oder dass sie sehr oft Dinge vertuschen und falsch wiedergeben. Und wenn man versucht, dann den Kindern etwas näher zu kommen, zu den Jungen, und versucht, eine freundschaftliche Beziehung zu aufbauen, dann merkt man, dass die Schwächen des Kindes langsam verschwinden. Um den Kindern Schutz zu geben vor den schlechten Verhältnissen der Außenwelt, dafür ist es notwendig, dass der Vater eine besonders freundliche Beziehung zu dem Sohn hat und auch gleichzeitig für ihn betet, für die Kinder betet und besondere Aufmerksamkeit auf die Gebete lenkt. Das ist sehr wichtig, dass man auch darauf achtet, dass man den Kindern diese religiöse Erziehung auch angedeihen lässt. Dass die Erziehung Früchte trägt, das liegt an Gott, aber der Mann, der Vater, der Mensch selbst muss seine Verpflichtung erfüllen, den Kindern auch darauf aufmerksam zu machen, die Gebete zu verrichten. Darüber sagt der verheißene Messias a.s. Die Rechtleitung und die Erziehung, die wahre Erziehung ist Gottes Sache und liegt in Gottes Hand. Sehr streng und strikt und schroff zu sein, auf jeder kleinen Schritt und Tritt den Kind zu verwarnen und das Kind zu ermahnen und verwarnen, das ist eine Art Schirk. Und davon sollte unsere Jamaat sich fernhalten. Messias sagt über sich selbst: Ich gehe auf diese Weise um, dass ich für die Kinder bete und sehr oberflächlich den Kindern die Verhaltensregeln und religiöse Dinge und das religiöse Wissen lehre und darauf aufmerksam mache, mehr nicht. Und dann unser vollstes Vertrauen legen wir in Gott. Und so gut wie der Samen ist, dementsprechend werden auch die Früchte sein. Also sollten wir immer daran denken, dass der verheißene Messias a.s. gesagt hat, dass wir beten. Das bedeutet auch, dass sein Niveau des Gebets sehr hoch war. Und um dieses Niveau zu erreichen, müssen wir extrem viel Fleiß zeigen und uns sehr anstrengen. Das ist keine Kleinigkeit. Und die Väter müssen darauf ihre Aufmerksamkeit lenken. Als Vater, wie sehr man auf die Erziehung der Kinder als Vater zu achten hat, darüber sagt der verheißene Messias a.s. sehr detailliert. Manche Menschen denken auch, dass man den Kindern etwas Geld hinterlassen soll. Ich bin oft erstaunt, dass sie daran denken, dass man Geld hinterlässt, aber nicht, dass sie darum besorgt sind, dass die Kinder fromm sind und nicht böse und übel, sondern dass das Kind fromm und tugendhaft ist, aber sie haben keinen Gedanken danach und kümmern sich nicht darum. Und manchmal sammeln sich solche Menschen Geld für die Kinder an und achten nicht auf ihre Erziehung und auf ihre Frömmigkeit. Sie sind in ihrem Leben schon besorgt um der Kinder willen und man weiß nicht, wie man dieses Geld zusammengesammelt hat. Und dann wird das Geld in schlechten Dingen ausgegeben und diese Nachkommenschaft geht dann schlecht mit dem Geld des Kindes, der Eltern um. Wenn aber die Generation
die Nachkommenschaft fromm ist, dann braucht man sich keine Sorgen mehr machen. Allah sagt im Heiligen Koran, وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ, das heißt, Gott ist selbst der Versorger der Frommen. Wenn also wenn das Kind übel ist und schlecht ist und böse ist, dann wird das Geld, auch wenn es 1000 und Millionen sind, wird es schlecht ausgegeben und das Geld wird sie in Verhängnis bringen. Aber wenn jemand sich darum bemüht, Kinder fromm zu erziehen, dann ist er unbesorgt und sollte deshalb für ihre Erziehung versuchen, Dinge zu unternehmen und für sie zu beten, und dann wird Gott selbst sich um ihre Versorgung sorgen und wird auf die Nachkommenschaft selbst achten und sie selbst versorgen. So sagt es also, ganz besonders auf ihre Erziehung achten. Hazrat David a.s. sagt, ich war Kind, dann wurde ich jung und dann war ich, jetzt bin ich alt. Ich habe nie einen Frommen gesehen, dass er abhängig ist und unselbstständig ist, und habe nie gesehen, dass seine Nachkommenschaft nicht versorgt wurde. Also versucht fromm zu werden und euren Kindern ein gutes Beispiel der Taqwa und Frömmigkeit darzulegen. Also das ist die Sache, sagt Huzur, dass man um den Kindern entsprechend Erziehung zu geben, muss man auch den eigenen Zustand, das eigene Beispiel den Geboten des Islam entsprechend anzulegen. Erst dann wird es möglich sein, dass die nächste Generation auch den wahren Weg befolgt und verfolgt und Augentrost für die Eltern wird. Der verheißene Messias a.s. sagt selbst, werdet selber fromm und legt ein frommes Beispiel der Frömmigkeit und der Taqwa und versucht sie religiös und Muttaqi zur religiösen und zu Muttaqi Menschen zu erziehen. Versucht die Unternehmungen, die ihr sonst in Geld investieren würdet, diese Unternehmungen für ein gutes Beispiel zu investieren. Und dafür ist es notwendig, dass ihr euch selbst zu einem guten Beispiel macht und zu einem guten Vorbild macht. Wenn ihr selbst gute Muttaqis wird, wenn ihr rechtschaffene Menschen werdet und eine gute Beziehung zu Gott aufbaut, dann wird Allah auch einen guten Umgang zu eurer Nachkommenschaft haben. Wo Allah einerseits zu den Vätern spricht und sie ermahnt, für die Kinder zu beten und rechtschaffen zu werden und ihnen eine gute Erziehung anzugedeihen, da sagt Allah auch zu den Kindern, ihr habt auch Verantwortungen und die Eltern haben bestimmte Verantwortungen, bestimmte Rechte auf euch, die ihr zu erfüllen habt. Das sind diese Ringe der Verwandtschaften, die zu einer längeren Kette werden. Wie groß die Verpflichtungen gegenüber den Eltern sind, das sollte jeder Einzelne von uns wissen, jeder Gläubige sollte das wissen. Wenn ein Gläubiger schon erwachsen ist, darüber sagt der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wenn eine Person, Abdullah bin Amr berichtet, dass eine Person den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam fragte, ich möchte mit am Dschihad teilnehmen. Der heilige Prophet fragte, leben deine Eltern noch? Der Fragende antwortete, ja. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diene deinen Eltern, das ist dein Dschihad. Es bedeutet auch, dass man, um die Liebe zu verbreiten, auch mit den Freunden des Vaters gut umgeht. Darüber sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sogar weiter, die beste Tugendhaftigkeit des Menschen ist, dass man
gut mit den Freunden des Vaters umgeht, nachdem der Vater verstorben ist. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam weiter und öffnete diesen Sachverhalt noch weiter, in dem es heißt, Hazrat Abu Usaid Sadi sagt, dass wir in der Präsenz des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren, dass jemand aus dem Clan Bani Salma kam und fragte, Ja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gibt es eine Tugendhaftigkeit, Frömmigkeit, die ich nach dem Ableben der Eltern tun kann? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ja, warum nicht? Bete für sie, flehe von Allah ihre Vergebung und erfülle die Versprechen, die sie einst zu ihren Freunden getan haben, und gehe mit ihren Verwandten so um, wie sie zu ihren Verwandten umgegangen sind, und respektiere ihre Freunde. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, jemand, der möchte, dass sein Leben lang wird und dass er bessere Versorgung hat, er soll mit den Eltern besser umgehen und mit den Verwandten besser umgehen. Die Kinder sind nicht nur dazu da, dass sie geliebt werden, sondern sie sind auch dazu da, dass wenn sie erwachsen geworden sind, ihren Eltern dienen, und sie sollten eine bessere Erziehung auch bekommen. Was auch da anbetrifft, zu verheiraten und auch nach der Heirat, ist es notwendig, dass der Mann auch mit den Verwandten der Frauen gut umgeht und auch mit seinen eigenen Eltern einen guten Umgang hat und auch der Frau erklärt, wie man mit den Schwiegereltern umzugehen hat und selbst auch mit seinen Schwiegereltern gut umgeht, dann würde es zu vielen Streitigkeiten nicht kommen. Manchmal ist es so, dass es manchmal liegt es daran, dass die Eltern einen anderen Glauben haben und die Kinder einen anderen Glauben haben. Und dann fragen auch die Normubayin danach oft. Und da ist anzumerken, dass sie mit ihren Eltern gut umzugehen haben. Einmal war der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam in Batala und war bei Sheikh Abdurrahman Sahib und fragte bei Sheikh Abdurrahman Sahib, wie es seinem Vater geht. Und dann sagte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam zu ihm, bete für ihn. Er war kein Ahmadi, der Vater war kein Ahmadi. Er sagte, bete für ihn, und man sollte immer gut mit den Kindern, mit den Eltern umgehen und herzlich mit ihnen umgehen und mit dem eigenen moralischen Beispiel so vorangehen, dass sie dass sie den Islam annehmen. Das ist das wahre Niveau des wahren Islams, dass man auf dem edelsten Niveau der Moral sitzt. Es ist möglich, dass Allah durch dein Beispiel den Kern des Islam legt. Weltliche Dinge, die nicht im Gegensatz zur Religion stehen, da sollte man immer den Eltern Gehorsam leisten. Das ist ja ein ganz allgemeines Beispiel, dass man besonders gute, edle Moral den Eltern gegenüber zeigen sollte und eine sehr sanfte Sprache benutzen sollte. Auch auf einer anderen Seite sagte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, wo der Vater auch selbst Muslim ist, da fragte jemand, Eure Heiligkeit, den Eltern, Allah hat auferlegt, die Eltern zu pflegen und den Eltern zu dienen. Aber da ich Huzurs Bayt angenommen habe, seitdem
sagen meine Eltern, dass wir dich gar nicht mehr sehen wollen und du sollst uns auch keine Briefe mehr schreiben. Wie kann ich nun dieses Gebot Allahs erfüllen? Denn Allah sagt ja, dass man den Eltern dienen soll, aber die Eltern wollen ja mit mir keine Beziehung mehr haben, keine Verbindung mehr haben. Wie soll ich denn jetzt noch diese Verpflichtung erfüllen? Darüber sagt der verheißene Messias, salam, wo der heilige Koran lehrt, den Eltern zu dienen, da sagt er auch, Rabbukum alamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana tawabina ghafura. Allah weiß besser, was in euren Herzen ist. Wenn du fromm bist, dann ist er allverzeihend und allvergebend für die Menschen, die Allah anbeten. Hazrat Saleh a.s. hatte auch diese Schwierigkeit, dass er keine gute Beziehung mehr zu seinen Eltern haben konnte, aber du solltest immer bereit dazu sein, den Eltern zu dienen, und du solltest diese Möglichkeit nie aus der Hand gehen lassen, wenn du die Möglichkeit bekommst. Allein diese Intention, dieser Wille wird gut für dich sein und einen guten Lohn für dich geben. Wenn du aufgrund des Glaubens dich von deinen Eltern entfernen musstest, dann solltest du für sie beten und bete immer weiter. Auch Hazrat Ibrahim a.s. war dieser Ausgangslage gestellt, und jedenfalls solltest du die Intention haben, dass du den Eltern dienst, und achte immer auf deine Intention und bete immer weiter für sie. Viele Menschen stellen auch heute noch diese Fragen, dass die Eltern diese Rechte haben. Wie kann man die Rechte der Eltern erfüllen? Für die liegt die Antwort auch darin. Wie dem auch sei, ich habe die Verantwortungen des Mannes erklärt in verschiedenen Situationen, und jeder sollte versuchen, diese Verantwortungen zu erfüllen, und man sollte dem Haus man sollte versuchen, dass das Haus zu einer friedlichen Institution wird. Der Mann ist auch Vater, er ist auch Ehemann und er ist auch Sohn, er sollte diese Verantwortungen verstehen. Er hat auch noch viele weitere Positionen, aber das Haus ist die wichtigste Plattform und Einheit, und die Gesellschaft kann nur friedlich sein, wenn das Haus friedlich ist, und man sollte versuchen, darin so viel wie möglich Schönheit so weit wie möglich schön zu machen und schön zu gestalten. Möge Allah Ta'ala uns alle dazu befähigen. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.